Ciao zusammen und willkommen zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Heute spielen wir wieder Mario Kart 8, die Schlacht. Jawohl, es ist wieder Ballönli-Tätscher-Zeit. Und beim letzten Mal sind wir ja extrem erfolgreich gewesen. Wir haben es geschafft, zum Zweiten werden. Ich hoffe, dass ich es auch das Mal mindestens schaffe, zum Zweiten werden, wenn nicht sogar der Erste. Das wäre der Oberhammer. Genauso Oberhammer wäre es, wenn dir das Video würde gefallen und du dann noch einen Daumen nach oben würdest stehen lassen. Das würde mich extrem freuen. So wie es mir natürlich auch gefreut hat, dass YB Schachtar Donetsk rausgehauen hat. Was für ein geiler Match. Hast du den Match auch gesehen? Wenn ja, schreib doch unten in die Kommentare rein, wie du das so empfunden hast. Ich habe es geil gefunden. Ich als natürlich logisch, ich als YB-Fan finde das natürlich der Hammer, wenn meine Mannschaft gewinnt. So, aber jetzt genug von dem ganzen Gelaber-Zeugs und Sachen von mir. Jetzt fangen wir an mit der Action. Also gehen wir ab in die Schlacht. So, wir sind in der ersten Runde. Wer gesehen, ich habe mir DLC abgeladen und habe jetzt auch mal eine neue Figur genommen und ich mache einen Fehlstart. Es ist ja nichts Neues für mich, dass ich einen Fehlstart mache, ist ja klar. Aber ja, hey, schau noch das neue geile Gefährt an, das wir hier haben. Vom Hinteren da einfach etwas machen. Keine Ahnung, Scheiße, Scheiße, Scheiße. Nein! Was mache ich da? Fahr unten. Aber wieso haben wir jetzt wieder die scheiß Map? Die haben wir ja schon beim letzten Mal gehabt. Ich habe extra etwas anderes ausgewählt, in der Hoffnung, dass so neue Maps kommen. Oh. Was ist jetzt das von mir gewesen? Das sind richtige Skills gewesen, die ich da. Ich schnorre noch etwas von Skills und was passiert? Jetzt verwünscht mich so ein huere scheiß Drecks-Turtle. Oh, da tätschen wir jetzt an. Ah, man. Nein! Nein! Jetzt habe ich mich so gefreut, dass wir einen rausgehauen haben. Was passiert? Wir flutschen aus einer scheiß huere Drecks-Turtle-Ding. Ja, wegen kleiner Verwünscht. Der ist uns in den Turtle reingefahren. Oh, aufpassen, aufpassen, aufpassen da. Nein! Nein! Ich sage noch aufpassen, aufpassen und dann haut mir das Ding. Ich bin so unfähig, ich bin so dumm. Und ich kann mich nicht richtig aufregen, weil schon, ich weiß nicht, was haben wir für Zeit. Es ist 11:30, ich darf mich nicht extrem aufregen, sonst kommt die Nachbar oder so. Backe, die zweite Schlacht beginnt. Was ist schon wieder eine Map, wo ich kenne? Ich bin so dumm. Ich wähle immer Maps aus. Ah, jetzt habe ich mich wieder nicht konzentriert auf den Start. Ich wähle immer wieder Maps aus, die ich eigentlich schon kenne, wo ich scheiße finde. Die von vorher finde ich scheiße, die da finde ich eigentlich auch scheiße. Ja, ich bin einfach dümmste. Boah, komm, die verwünschen wir jetzt, komm. Boah, perfekt, perfekt verwünscht. Oh, ich glaube, jetzt haben wir einen verwünscht. Nein, und ich fahre in eine scheiß Banane rein. Nein, nein. Boah, da haben wir einen, da haben wir einen, da haben wir einen. Komm, nein, und ich verschieße beide. Ich verschieße zwei komplett daneben. Oh, da kommt jemand. Ey, ich bin so schlecht. Ich bin so schlecht. Oh, da kommt der Power-Schub, der finde ich Hammer. Bin das auch Hammer, da meine neue Figur oder soll ich wie immer? Also eigentlich hätte ich müssen wieder Peach nehmen. Eigentlich ist das schon eine Frechheit von mir, dass ich da ja, einfach da eine neue Figur nehme. Ist eigentlich stinkfrech von mir. Das dürfte ich gar nicht nehmen. Auch wenn die Figur Hammer ist, lange noch die Jahre, ist hure geil. Sieht hure geil aus, geiler Töpfe und alles, aber ich hätte da eigentlich schon müssen bei meiner Peach bleiben. Was meine ihr, was haltet ihr davon? Soll ich zukünftig fix bei der Peach bleiben oder soll ich die Figuren wechseln? Was ist da dazu eure Meinung? Sagen mir doch das mit einem Kommentar unten in die Kommentarbox. Und jetzt habe ich noch den scheiß Farbplex, aber pam, komm! Nein. Aber jetzt, stinkfrech und der nächste. Wow, das ist jetzt Skill gewesen. Das ist jetzt Skill gewesen. Zwei nacheinander. Boah, jetzt bin ich top. Und jetzt sind die letzten 30 Sekunden sind am Laufen. 3, 2, komm, 1. Und fertig! Jawohl, wir haben überlebt mit zwei Ballonen. Und sind Erste! Wir sind Erste in dieser Runde. Und in der Gesamtwertung. Was sind wir in der Gesamtwertung? Dritte! Jawohl, wir sind aufgestiegen. Also wir sind jetzt sehr nah dran, um vielleicht das doch noch schaffen, zum Ersten werden. Und darum gehen wir gerade in die dritte Schlacht. Und jetzt sind wir schon in der dritten Schlacht drin. Das Mal haben wir wirklich eine Map genommen, beziehungsweise habe ich endlich eine Map verwünscht, die ich sicher noch nie genommen habe. Also noch nie hatte da in dieser Let's Play Schlacht. Irgendetwas da. Oh nein, die scheiß Bombe. Komm, komm, verwutschen. Ich glaube, ich habe ihn verwünscht. Ich glaube, ich habe ihn verwünscht. Ich glaube, weil unten links zeigt es mir jetzt nicht mehr drei, sondern vier. Oh, der Wichser. Nein, oh, wie könnte ich das machen wissen? Die schiessen einfach blind links. Die schiessen einfach blind links so um eine Kurve und verwütschen einen noch. Oh, schau mal, da sind jetzt ein paar vorne jetzt. Wir haben den Luigi ausgeschaltet. Wir haben tatsächlich den Luigi ausgeschaltet mit einem riesen Zufallsschuss. Oh, schau da vorne, der Toad, der Toad. Bam! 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 Nein, den habe ich nicht verwütscht. Oh, fuck. Oh, wäre das geil gewesen. Und jetzt habe ich mir gerade das Stöpsel selber ausgezogen. Hintere Schiessen. Ich glaube, ich habe ihn verwütscht. Ich glaube, ich habe ihn verwütscht. Nein! Ah, sich leislich aufregen ist so mühsam. Glaubt mir das, das ist so mühsam. Ich kann mich nicht richtig aufregen. Nein! Was für ein Scheiße. Wir sind mindestens Zweite. Ich glaube, wir sind in der Gesamtwertung jetzt auch auf der zweiten rangekommen. Jawohl. Das heißt, im letzten Rennen können wir schaffen, zum Ersten werden. Also, wenn wir das schaffen, wäre das geil. Und darum mache ich nicht länger, sondern wir gehen gerade in die letzte Schlacht. So, wir sind in der finalen Schlacht. Ich hoffe einfach, ich komme jetzt zum Abschluss noch einen richtigen Start. Jawohl, wir haben den richtigen Start von mir. Der Fehlstart. Der Fehlstart, ist ja klar. Ich weiß auch nicht. Ich weiß nicht, wie es geht, aber ich krieg's einfach nicht her. Komm, die tätschen wir weg. Jawohl! Wenigstens können wir die Leute wegtätschen. Yes! Gib mir etwas Geiles. Aber wieder der scheiß einzelne Turtle. Oh, komm, weg mit dem! Jawohl! Wir haben nochmal einen. Oh, und die holen wir. Komm! Nein! Das wär's gewesen. Ah! Das wär's gewesen. Und was passiert? Ich schieße mich selber ab. Ich schieße mich selber ab. Wie kann man das so herkriegen? Also das ist unglaublich, was ich schaffe, um mich selber zu töten. Also zu töten, ja, meine eigenen Ballönchen abzuschiessen. So, komm, fahr drüber. Jawohl, wir haben verwütscht. Nein, nein. Oh. Komm, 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 komm. So. Bam! Jawohl, nochmal einer verrutscht. Hey, jetzt läuft's, es läuft. Hey, wenn wir es vielleicht wirklich noch herkriegen, um das zu gewinnen, wissen wir, wie episch das wäre? Das wäre brutal episch. Das wäre das Geilste, wenn wir das würden da herkriegen. So, da kommt uns jetzt einer entgegen. Nein, verschiessen! Fuck, das wär's gewesen. Hätten wir nochmal. Hey, haben wir jetzt wirklich die Kuh-Turtle weggenommen? Blöde Ohren Dreckskuh. Na gut, jetzt haben wir wenigstens wieder einen. Geiler wäre gewesen, wenn wir. Ohne Worte. Ohne scheiß Worte. Hey. Jawohl, wir haben einen mit dem Boomerang geholt. Und nochmal einen, komm. Jawohl. Boah, hey, das. Jungs, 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 Jungs. Smashen den fucking Like-Button. Smashen den fucking Like. Die Runde ist ja brutal. Die ist ja der Oberhammer. Die ist ja der Oberhammer. Komm. Oh, schade. Hintere Schiessen. Ich verwünsche mir noch mit Glück. Nein. Einmal haben wir ihn aber verwünscht. Einmal haben wir ihn verwünscht. Und da vorne haben wir. Oh, schade. Komm, verwünscht den! Verwünscht den! Verwünscht ihn! Nein! Und es geht nur noch 10 Sekunden jetzt, dann jawohl, 10 Sekunden. Und sie nehmen gerade beide weg. So, oh, jetzt haben wir einen. Komm, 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 komm. Gib mir etwas Geiles. Jawohl, komm. So, zack, füre schiessen. Nein, scheiße. Einfach schiessen. Jawohl, und wir haben auf die letzte Sekunde noch einen geknallt. Wir haben noch einen geknallt. Das ist fertig. Wir sind Erste mit riesen Abstand. Hey, wir haben es locker geschafft. Wir haben es locker geschafft. Wir sind Erste geworden. Wir sind Erste geworden. Wir haben es können toppen. Vom letzten Mal, wo wir Zweite geworden sind, sind wir das mal Erste geworden. Und zwar mit Abstand. Schaut euch das 21 Punkte. Ein goldiger Pokal. Es hat noch Glückwunsch. Wir sind Erste mit den eben erwähnten 21 Punkten. Das sieht doch geil aus, oder? Und genauso geil wäre es, wenn es dir gefallen hat und du mir das mit einem Daumen nach oben würdest zeigen, wenn dir das Night Let's Play Mario Kart 8 die Schlacht gefallen hat. Wenn du noch mehr von dem willst sehen, schreib mir noch unten her, was du von Mario Kart 8 gerne sehen willst, außer die Schlacht. Ich meine, es gibt auch andere Spielmodi. Wenn dir irgendein Spielmodus speziell gefällt, schreib doch unten her, dann werde ich doch den beim nächsten Mal gerne für euch ja, Let's Playen. Mehr muss ich, glaube, gar nicht mehr sagen. Ist alles gesagt. Wir haben gewonnen. Wie YB. Yes. So geil. Erfolgreicher Abend. Darum kann ich schön fröhlich jetzt ins Bett gehen und ich wünsche euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao. Einfach alles gut läuft. Jetzt, wenn ich mal den Ball habe, tue ich doch mal. Oh, fuck, jetzt haben wir aber den Ball. Jawohl, sehr schön. Aber ich tue noch nicht das Team zeigen, weil jetzt kann ich dann perfekten Angriff starten.